Hälfte des Lebens von Friedrich Hölderlin Mit gelben Birnen hänget und voll mit wilden Rosen Das Land in den See, ihr Holdenschwäne Und trunken von Küssen, tunkt ihr das Haupt Ins heilig nüchterne Wasser. Weh mir, wo nehm ich, wenn es Winter ist, die Blumen Und wo den Sonnenschein und Schatten der Erde Die Mauern stehen, sprachlos und kalt im Winde Klirren die Fahnen.